السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. इस ज़माने में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान और मुकाम को दुनिया में कायम करने के लिए अल्लाह ताला ने हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम को Amen. Deutsche Übersetzung der Freitagsansprache vom 25. Januar 2013. In der heutigen Zeit ist der Rang, um den Rang des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam der Welt bekannt zu machen und zu etablieren, hat Allah den verheißenen Messias a.s. geschickt. Der verheißene Messias a.s. sagt, Allah hat seinen Gesandten, den Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, um seine wahrhaftig zu belegen, hat Allah nichts zurückgehalten. Er kam wie eine Sonne und aus jeder Perspektive hat er sein Licht gezeigt. Und wer sich von dieser wahrhaftigen Sonne abwendet, für den gibt es kein gutes Ergebnis. Wir können ihn nicht nennen, dass er gute und reine Absicht hätte. Und weiterhin heißt das, denkt immer daran, die Mutter von Tawhid, also Einzigartigkeit von Gott, dass es nur einen Gott gibt, ist der Prophet und durch sein Wesen bekommt man Erfahrung und Kenntnis über das Wesen Gottes. Und wer weiß, wann es ausreichend argumentiert ist, außer Allah am besten. Er hat, um die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias, die Wahrhaftigkeit des heiligen Propheten Muhammad zu belegen, hat er Himmel und Erde voller Zeichen gemacht. Und jetzt hat Allah meine Wenigkeit geschickt und weitere tausende Zeichen für die Wahrhaftigkeit des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen Allahs, auf ihn gezeigt, die wie Regen herabregnen. Also was ist dann noch übrig geblieben, um die Wahrhaftigkeit zu beweisen und ausreichend zu belegen? Obgleich diese Zeichen auch heute in unterschiedlicher Art und Weise erkenntlich sind, aber die Jamaat, die Gemeinde der Achirin, die direkt profitiert hat vom verheißenen Messias, Allahs Segen auf ihn, Allah hat sie geleitet, Allah hat ihnen Zeichen gezeigt, sei es über Träume, dass Allah sie zum rechten Weg geleitet hat. Und sie haben das Treueid
auf der Hand des verheißenen Messias abzulegen, haben sie sich in jeglicher Art haben sie Opfer erbracht. Und es gab auch jene und welche, denen wo Allah denen auch gezeigt hat, dass der heilige Prophet Muhammad und der verheißene Messias quasi ein Wesen sind. Und wie ich es schon früher einiges Mal erwähnt habe, würde ich einige weitere Zitate heute vortragen und Menschen nennen, die Allah auf eine wunderbare Art geleitet und geführt hat. Und dann gibt es solche, die den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam in den Träumen gesehen haben. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat über seinen Messias erwähnt, was er für einen Rang hat, der verheißene Messias und wie dieser tapfere Kämpfer und Ringer Gottes auf der Welt kam. Auch davon sind einige Beispiele. Hazrat Mirza Muhammad Afzal Sahab, Sohn von Mirza Jalaluddin Sahab, sagt, dass er hat in 1895 sein Baiat-Gelübde abgelegt, also ist konvertiert in Ahmadiyya, und in 1904 hat er erst den verheißenen Messias gesehen und dort auf seine Hand auch Baiat gemacht. Er sagt, wahrscheinlich war das 1876 plus minus. Mein Vater Munshi Jalaluddin Sahib hat, wo er war der ersteren Gefährten oder Jünger des verheißenen Messias Islam war. Und so wie es heißt, dass der erste Messias auch direkte 300, zur Badr-Zeit, die Gefährten des Propheten Muhammad 313 war. Der verheißene Messias hat auch diese Menge genannt in Bezug auf sich, dass er einige Gefährten hatte. Er sagt, damals war er in Nowshera Chowni, in Armeestützpunkt, und hat 3 Tage hintereinander einen Traum gesehen mit frohen Botschaften. 3 Tage hintereinander. Also Mirza Afzal Sahab spricht über sich. Ich war noch jung damals und mir gab er einen Freund und nahm frei, um den Mahdi a.s. zu suchen. Bei Jehlam hat er ein Plakat, eine Werbung über ein Buch des verheißenen Messias gesehen. Dann hat er das Buch gelesen und dann hat er sich Richtung Qadian aufgemacht. Qadian war ein unbekanntes Dorf. Es kam bis Badala und jemand hat ihn dort vielleicht aufgehalten und der ging dann zurück. Vielleicht hat er ihn davon abgebracht. Auf jeden Fall, er ging dann zurück und er kam dann zur Armee und dann ging er nach Kabul im Kampf. Auf dem Rückweg mit einem beschämten Herz kam er zum verheißenen Messias. Hazrat Sahib hat ihn gesehen und hat gesagt, sind Sie jener Munshi Jalaluddin Sahib, der aus Kabul mir die Briefe schrieb? Also das heißt, Allah hat ihn mehrmals geleitet, aber trotzdem, weil die Gegner sind sehr stark und die waren sehr aktiv und jene Absicht, mit der er rausging, da hat er damals die Fähigkeit nicht anzuerkennen, aber auf jeden Fall, das war die Gnade Allahs, dass Allah ihm später die Möglichkeit gab. Auf jeden Fall hat Muhammad Abdullah Sahib sagt, Sohn von Muhammad Ismail Sahib, dessen Jahr der Konvertierung des Beits ist 1902, Mai und 1902. Und in 1903 hat er den verheißenen Messias erst gesehen. Er sagte, was alles ich erreicht habe, das habe ich durch die Gebete des verheißenen Messias erlangt. Ich habe in jungen Zahlen, in Kindheit schon im Traum das Gesicht des verheißenen Messias gesehen. Ich sah, dass ich wie Vögel fliege und ich fliege Richtung Osten. Und ich sehe später, dass ein Busurg da ist, ein weiser Mann, dessen Bart und Kopf mit Henna gefärbt ist.
Und wo ich zu dem verheißenen Messias das erste Mal sah, sah ich, dass das genau das Gesicht ist, was ich damals im Traum im Flug gesehen hatte. ताबदीन वो Hazrat के जवानों Rasulullah Sahib vielleicht, ich habe den Namen nicht genau hören können. Er sagte einmal, wo die Jalsa bald da war, ich habe gebetet, dann kamen im Halbschlaf diese Worte auf mein Wort, auf meine Zunge. Oh, ihr Jungen, ihr sollt versuchen, dass der Glaube bestärkt wird. Das heißt, ihr sollt den Dienst am Glauben bestärken. Ich dachte, Alhamdulillah, meine Wenigkeit war jedes Mal bei Jalsa und habe es geschafft, jedes Mal vor Huzur zu sein. Hazrat Sahib Amirullah Khan Sahib berichtet, der Bayat mit Brief gemacht hat. 1904 und 1905 oder 6 hat er auf der Hand Bayat gemacht. Er sagte, wo ich noch nicht in Qadian war, den verheißenen Messias nicht gesehen habe, er sagte, ich habe am Tag einen Traum gesehen, dass wir 3 Ahmadis sind und meine Wenigkeit, Amirullah Ahmadi und Babu Alamgir Khan, der Verstorbene, der nicht Bayat gemacht hat, Dilawar Khan, vielleicht Ghair Mubayt Dilawar Khan, vielleicht heißt er so. Wir sind im Süden in einer Reihe. Vor uns steht der verheißene Messias und der erste Khalif Hazrat Nuruddin Alayhi Rahmat, die stehen vor uns. Der verheißene Messias hat seine Hand gestreckt und richtet seinen Finger zu meiner Brust und sagt dem ersten Khalifen, er ist des Paradieses. Und dann zum zweiten Ahmadi sagte er das Gleiche und zum dritten über den dritten sagt er gar nichts, weil ich die ganze Zeit auf den verheißenen Messias starrte, konnte ich nicht genau sehen, auf welchen Ahmadi den anderen den verheißenen Messias gezeigt hatte. Dann habe ich später gesehen, dass wir 4 Ahmadi und Mataullah Marhum Alamgir Khan, Ghair Mubayt Dilawar Khan, dass wir zusammensitzen, als würden wir zum Essen dort sitzen. Wir sagen zueinander, jemand sagt, ich bin ein Jägervogel, ein anderer sagt was anderes, einer sagt, ich bin eine Taube, der andere sagt, ich bin noch ein anderer Vogel. Der Khalifa Abul kam, der erste Khalif, er sagte, ihr seid nicht deswegen geboren worden, dass ihr Raubvögel seid, sondern sagt, La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Beim dritten, der hat 2, 3 Mal Kalima gesprochen, dann beim dritten Mal, wo er Kalima gesprochen hat, bin ich aufgestanden. Es war Sohrzeit. Der Schatten war eine Handweite weg. Als ich das nächste Mal in Qadian war, habe ich genauso das Gesicht des verheißenen Messias und des Khalifat Masih Awwals gesehen, Alhamdulillah. Er sagt, später in der Khilafat-Zeit von Khalifa Awwal, dem ersten Kalifen, war ich 22 Tage unter seiner Behandlung, medizinischen Behandlung. Und von Dr. Mirza Yaqub Beg Sahib und 2 andere weitere Ärzte, die hatten mich behandelt. Und sie hatten gesagt, er soll operiert werden. Ich hatte mich gefreut. Am Abend hat er im Traum wieder gesehen, dass der verheißene Messias sagte, es ist nicht Operation, sondern es ist Down. Und es wurde mir auch erklärt, Down bedeutet irgendeine Art von bestimmten Tod. Ich sprach mit dem ersten Kalifen darüber. Er sagte, der verheißene Messias sagt richtig, keine Operation soll gemacht werden. Er hat auch einen dritten Traum erwähnt. Er sagt, in meinem Haus habe ich geträumt, dass ich am 2. Tag die Jalsa Salana besuchen wollte. Der verheißene Messias sagte, denkt auch an Muhammad Ali. Also als ich dort in Qadian war, habe ich 1 Rupia Hamad Ali Sahib, der Diener von verheißenen Messias gegeben. Es ist nach dem Ableben des verheißenen Messias. Er sagte, ich habe den Hamad Ali Sahib geschrieben, dass in meinem Traum hat Huzur gesagt, denk an Hamad Ali, also diese 1 Rupie ist für sie. Hamad Ali Sahib weinte, als er das hörte und sagte, wie gnädig sind die
die Propheten, die denken immer noch an ihre Diener, würden sie nicht an ihre Söhne denken, die un, zu Unrecht auf seine Jamaat angreifen, also die nicht Mubais, die nach Lahore gegangen sind, hat er die angesprochen, dass der verheißene Messias wird wohl auch an seinen Sohn denken. Also er weist auf den Khalifa Masih Sani hin, dass er beleidigt wird von anderen Leuten. Damals war sehr stark Problem gegen die Jamaat und Khilafat Sani und deswegen bestärkte sich sein Glaube noch mehr. Ein Taylor-Master Sahab sagte, er hatte 1900 Beit gemacht. Er sagte, die Bewegung dazu kam so zu mir, dass unser Bruder Ghulam Rasul Sahib war vor uns schon Ahmadi, aber er war Analphabet. Als ich aus dem Geschäft nach Hause ging, habe ich ihn unterwegs immer getroffen und über ihn hat man auch über die Jamaat gesprochen. Weil ich dagegen war, habe ich ihn immer als Lügner genannt. Aber wo ich nach Hause kam, sagte mein Inneres, mein Gewissen zu mir, obwohl er ein Analphabet ist, aber macht mich fassungslos. Eines Tages gab er mir einige Pamphlets zu lesen. Das beeinflusste mich sehr und ich fing an zu beten vor Allah und sah in einem Traum, dass ich von meinem Bett aufstehend gehe, um zu pinkeln, aber sehe, dass das Fenster offen ist. Ich habe mich gewundert, warum ist heute das Fenster geöffnet? Als ich zum Fenster ging, sah ich, dass ein weiser Mann ein Buch in seinem Hand nahm und las. Und ich sagte, was ist das für ein Buch, was Sie gerade lesen? Er sagte, das ist ein Buch von Mirza Sahib. Und wir haben es für dich gebracht. Als er mir das Buch gab, sagte ich, das ist hier ein Kleinblatt. Ich habe seine Schriften gesehen, die sind große Schrift. Er sagte, Mirza Sahib hat das auf Kleinformat veröffentlicht. Ich achte daraufhin auf. Ich dachte vielleicht, weil ich mit diesen Gedanken betend eingeschlafen bin, das ist vielleicht dessen Einfluss. Aber wo ich zum Suhr-Gebet zu meinem Haus kam, sah ich auf Ghulam Rasuls Geschäft, sah ich jemanden, der hat gerade ein Buch gelesen. Ich habe gefragt, was ist das für ein Buch, was du liest? Ghulam Rasul hat aus seiner Hand dieses Buch genommen und hat in meine Hand gegeben und hat gesagt, jenes Buch, was du haben wolltest, das ist für Sie das Buch. Nehmen Sie das. Ich nahm das Buch und sagte, das Buch habe ich gestern Nacht in meinem Traum schon bekommen. Und deswegen habe ich Salai Oham beide Teile gelesen und habe meinen Herzen gefragt, hast du jetzt auch noch Zweifel irgendwelche? Und mein Herz antwortete, nein, jetzt ist keine Zweifel übrig geblieben. Deswegen habe ich Brief für Beit geschrieben. Also binnen wenigen Stunden war der Traum schon in Erfüllung gegangen und Allah hat ihm noch die Fähigkeit gegeben, dass er in Beit von verheißenen Messias Islam kommt. Hazrat Muhammad Fazil Sahib, weil Nur Muhammad Sahib sagt, er hat in 1899 Bait gemacht und er sagt, eines Tages war ich zu Hause, Maulvi Sheikh Muhammad, deren Maulvi war Ghair Muqallab. Er war mein Schwager und er kam, um mich zu treffen sehen. Und er gab mir eine Zeitschrift, das hieß Shahadatul Quran ala Nazul Masih al-Maud fil Akhir Zaman. Es war abends, ich dachte, ich hatte schon das Interesse, dass es morgen wird, dass ich das lese. Als ich morgen früh nach Namaz ging ich separat und fing an, dieses Büchlein zu lesen. Ich hätte vielleicht 3 Seiten gelesen, dass ich in leichten Schlummerschlaf ging. Ich sehe, dass zu meinem Kopf der verheißene Messias kommt, auf demselben Bett und aus seinem Mund hat er Flüssigkeit genommen und gelegt in meinen Mund und ich schlucke das runter. Es kam mir so vor, als würde aus meinem Herzen Fontänen rauskommen und vor Genuss war meine Brust voll. Dann war ich wach und dadurch hatte ich noch stärkeren Glauben und meinem Herzen war Sehnsüchtigkeit. Die Liebe zur Welt ging aus meinem Herzen verloren.
Ja, sagt Huzur. शहर बशहर दे बदे खाना बखाना Und wann immer ich alleine ging, आप इसका ही जिक्र कर रहे हैं hatte ich diese Versen उसमें im Mund. Ich laufe ohne meinen Geliebten wie ein Verrückter हदीसों से किस तरह साबित होता है Land für Land, Stadt für Stadt, Straße für Straße, Haus für Haus. Das Buch, was er meinte, das ist Shahadatul Quran. किया जाए तो उस पर उन्होंने किताब लिखी थी Darin शुबहात hatte ein Kritiker gesagt, auf dem Feisten Messias, wie kann man von Hadith belegen, dass sie der Wahrhaftige sind? Denn Hadith sind, रिपोर्टों का manche Überlieferungen des heiligen Propheten Mohammed sind nicht mal so authentisch, dass man die glaubt. Darauf hat der Feisten Messias ein Buch geschrieben und hat alle Zweifel damit aufgehoben. बयान करते हैं कि ख्वाब आया Und dieser Mann, der Kritiker, तहसील के hatte zwar nicht davon keinen Nutzen gezogen, aber viele andere Menschen haben davon profitiert. Hazrat Sheikh Khatam Muhammad Sahib schreibt, खत खींच दिया और फरमाया कि इसको खुद ich habe Traum gesehen, dass Huzur a.s. auf einer Straße von Batala बनाई गई हज़रत मुहम्मद को spazieren geht und Huzur gab mir eine Rupie. Und auf das Bild der Königin hat er ein Kreuz, साहिब अल मारूफ so einen Strich gezogen und hat gesagt, zahle das in, बनने की है in, साहिब वही in die Finanzen ein oder Finanzamt. कि हज़रत Als ich das Huzur erzählte, sagte Huzur, als dessen Bedeutung die Königin Victoria, also weil damals, sie wird nicht Bett annehmen. ये वो घड़ी है Das heißt weiterhin, जो हज़रत मसीह अलैहि सलाम की घड़ी थी और einer schreibt, Chaudhry Abdurrahim Sahib, der noch nicht Ahmadi war, der sagt, dass die Uhr des heiligen Propheten Muhammad zu mir zur Reparatur kam. Also rein zufällig habe ich ihm diese Uhr, mir Mughal Sahib hat ihm diese Uhr gegeben und sagt, das war die Uhr von Feisner Messias und die Hazrat Ahmad ihm gab. Also jener, der diesen Traum gesehen hatte, der war ein Nicht-Ahmadi, er war noch nicht Ahmadi und er hat gesehen, dass die Uhr des heiligen Propheten Muhammad zu ihm zur Reparatur gekommen ist. Nach einiger Zeit hat Mughal Sahib eine Uhr zur Reparatur diesem Mann dann gegeben, der das geträumt hatte. Als er diese Uhr aufmachte, sagte er, der das reparieren sollte, das ist die Uhr des heiligen Propheten Muhammad. Das ist genau das, was ich im Traum auch gesehen habe. एक तरफ चंडी थी और उनमें से एक शख्स जो सबसे बुजुर्ग था वो ऊपर की मंजिल में था उसके Die हाथ Verbindung ist kurz abgebrochen. Ich werde das nochmal starten. उसने कहा मैं तो नहीं जानता तब उसने कहा ये तेरा काबुल का भाई है इस किले के बुर्जों में ऐसे सुराख थे कि जिनसे बैरूनी दुश्मन पर बखूबी निशाने Ich entschuldige mich mal, ich habe ein paar technische Probleme. Die akustische Verbindung ist gerade unterbrochen. गर्दो गुबार Ich werde das nochmal starten. कि मुश्किल से आदमी पहचाना जाता था गदों मचलों आवाज़ों का इस कदर शोर था कि मारे दहशत के दिल बैठा जाता था जब मैं किले से बाहर निकला तो आपके ख्वाब में तुम्हारे क्या देखता हूँ कि हर तरफ मुर्दे ही मुर्दे पड़े हैं जिनको उठा उठा So, Alhamdulillah. Huzur sagt, फासले पर चला गया es war मुझे परेशान सा कर दिया sehr viel Staub und man konnte es kaum verstehen und das war so laut, dass ich schon beängstigt war, als ich erwähnt einen Traum, wenn ich aus der Festung rauskomme, sehe ich überall liegen Tote herum, die in die Festung reingeholt werden. Wenn ich von der Festung ein bisschen weiter weg bin und ich ein bisschen durcheinander war durch die Lauten, kam ich wieder zur Festung zurück und fing an, die Tür von der Festung zu suchen, aber ich fand keine Tür. Ich war in der Suche noch, dass ich jemanden, der ein armes, einfaches und frommes Gesicht hatte. Auch er suchte nach der Tür, aber auch er fand die Tür noch nicht. Wir sind immer noch in dieser Suche, dass wir erfuhren, dass oben auf dem Dach ist der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, verrichtet er das Gebet, leitet das Gebet.
das Gruppengebet. Wir sahen und waren dann in dem Wunsch. Er sagt, in dieser Zeit habe ich beide Hände um den Mann gelegt und habe in Allahu angefangen zu sprechen, wie mein Pir, mein Gelehrter, sagte. So fingen wir an zu fliegen und kamen zur Rechten in der ersten Reihe, wo noch 2 Plätze frei waren für Männer, kamen wir mit und haben das Gebet noch begleitet. Und ich war in Sajda und ich sah mich als glücklich, dass ich rechts vom heiligen Propheten Muhammad sallam und in der ersten Reihe den Platz habe. Ich habe so viel, ich war so gefühlsmäßig und ich habe Allahu gesprochen, dass ich dann aufwachte und ich weinte und mein Atem war so hoch, dass atemhörend auch meine Familie aufwachte und fragte, was ist los, was ist passiert. Aber weil ich Allahu immer noch hörte und weil ich immer noch sehr laut atmete, konnte ich nichts antworten. Um diese Emotionen abzubauen und um das zu decken, ging ich nach innen in den Hof und als es mir ein bisschen besser ging, kam ich zurück und legte mich wieder auf mein Bett. Und dann heißt es weiterhin, das war so sehr, hat mich so sehr beeinflusst und dass nach einiger Tagen hat Allah ihm die Möglichkeit gegeben, das Bett auf der Hand des weißen Messias abzulegen, also das Bett zu machen. Muhammad Ibrahim Sahib berichtet, er war gebürtiger Ahmadi. 1903 hat er den weißen Messias gesehen. Er sagte, als allererstes habe ich Husur, seine Heiligkeit, gesehen, als Husur nach Jhelum unterwegs war. Auf dem Rückweg habe ich auch Husur gesehen, dann in Lahore 1904, dann in 1905 ging ich nach Qadian. Davor hatte ich einen Traum gesehen, dessen Bedeutung war, dass ich im Traum sah, dass mein Vater aus dem Haus ist und meine kleine Schwester und ich sind nur zu Hause. Und da kommen 2 Männer an die Tür, die klopfen und rufen. Ich ging nach außen, öffnete die Tür und diese beiden kamen auf meine Bitte hin nach innen. Und ich sah, dass in dem Vorhof unserem Garten sind 3 Stühle und da ist ein Laken ausgebreitet. Ich habe sie auf die Stühle gesetzt, also die 2 Gäste. Der kleinen Schwester habe ich im Traum gesagt, du möchtest Tee für sie zubereiten. Sie ging, um Brennstoff zu holen, so wie es damals gültig war. Es gab damals kein Gas, Holz oder was auch immer die zum Verbrennen da oben hatte. Ging sie nach oben. Sie war noch in der Treppe, dass ein schwarzfärbiger, großer Bulle kam rein und sah die Menschen, Männer und ging nach oben. Und ich schrie und sagte, er würde meine Schwester umbringen. Der Schwarzbärtige wollte erstmal aufstehen, aber der Rotbärtige sagte, weil Sie mir diese Aufgabe aufgetragen haben, ist es meine Aufgabe. Also ging er und ich ging hinter ihm her. Die Schwester ging an die Wand, vielleicht hat sie keine kleine Reibungen erlitten. Der Bulle ging nach oben und er hatte sein Gesicht geändert und nahm die Form einer Lokomotive und bewegte sich oben auf die Wand vor und rückwärts. Als er zu einer Ecke kam, hat dieser Gast mit einem Stock geschlagen und das fiel runter und zerbrach. Und der Gast kam wieder zurück und saß auf den Stuhl und trank Tee. Auch mir hat er Tee gegeben. Nach dem Tee trinken blieben sie noch einige Zeit, sprachen über irgendwas und sagten, junger Mann, wir sind jetzt spät dran, erlaubt uns bitte zu gehen, damit wir weg können. Ich sagte, sagen Sie mir doch, wer Sie sind, damit ich meinem Vater sagen kann. Auf meiner Bitte hin haben sie ganz leise gelächelt. Der Schwarzbärtige sagte, ich heiße Mohammed und er heißt Ahmed. Ich hörte das und habe den heiligen Propheten Mohammed festgehalten und habe gesagt, gebeten, dann sagen Sie mir etwas. Der sagte in Arabisch etwas, woran ich mich nicht erinnern kann, aber die Bedeutung, die ich damals im Kopf hatte, war, dass da einige Tage deines Lebens werden mit sehr viel Wohlstand vergehen. Dann wollte er raus und sagte, gib unser Assalamu alaikum an deinen Vater.
als sie weggingen, sagte er, im Traum kam mein Vater zurück. Der Traum geht noch weiter. Ich habe alles meinem Vater erwähnt. Der ging sofort raus. Er sagte, dann bin ich aufgestanden. Das, da kam mein Vater und hatte gesagt, aufstehen und beten. Ich habe meinem Vater diesen Traum erwähnt und das war Jumma damals. Ich habe bei Jumma den Munschi Ahmad Sahib auch den Traum erzählt. Also, und er hat einen Brief geschrieben oder von mir schreiben lassen, dass es an den Feinde Messias geschickt werden soll. Nach einigen Tagen schrieb der Feinde Messias, bring diesen Jungen zur Jalsa mit. Also ging ich zur Jalsa, als wir zum Masjid Mubarak gingen, waren zwei, drei weiße Menschen, denen haben wir die Hand gegeben, dann kam Husur, wir standen auf, wir haben so die Hand gegeben, Salam gemacht und dann gesessen. Munschi Ahmadin hat gesagt, Husur, das ist der Junge, der das geträumt hatte. Husur hat mich in seinen Schoß genommen und hat gesagt, erwähne mir diesen Traum. Also erwähnte ich diesen Traum. Dann kam Essen von innen, Husur hat gegessen und die Freunde haben gegessen. Als Husur mit dem Essen fertig war, dann auch Tabarruk unter uns verteilt. Hazrat Sayyid Saifullah Shah Sahib berichtet, der in 1906 Beit gemacht hat und 1908 hat er so gesehen, sagt, wahrscheinlich war ich 12, 13 Jahre alt, dass ich mich selbst im Traum sehe in Viadipur. Damals kannte ich Viadipur nicht, wusste nicht, was ist Viadipur. Ich sah, dass Tausende von Menschen dort versammelt sind und dort ist eine Moschee von Ahmadis und eine 6, 7 Meter hohe Stelle habe ich gesehen, dass jemand dort sitzt und die Menschen kommen von unten und machen Salam und gehen vorbei. Ich fragte die Leute, wer ist denn dieser Herr? Mir wurde gesagt, das ist der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, der sitzt hier. Und ich habe mit sehr viel Freude bin ich aufgestiegen auf diesem Hügel und habe vor ihm gestanden und habe Assalamu alaikum gesagt und Husur hat wa alaikum assalam gesagt. Und dann kam ich nahe und saß vor ihm und mir kam dieser Wunsch im Herzen, wie schon immer, und sagte, was für einen anderen Führer oder Leiter brauche ich? Ich will sein Bett machen. Ich sagte, ja, Hazrat, ich möchte Bett machen. Husur hat gesagt, okay, gib mir deine Hand. Ich habe die Hand rausgestreckt. Husur sallallahu alaihi wasallam hat meine rechte Hand in seiner rechten Hand genommen und gesagt, sprich, Allahu Rabbi. Ich habe gesagt, Allahu Rabbi. In der Zeit bin ich dann aufgewacht. Als ich aufwachte, war ich sehr traurig, dass ich gerade den heiligen Propheten Muhammad gesehen hatte, aber schade, bin ich schnell aufgewacht. Danach war dieses Gesicht, dieses heilige Gewicht immer wieder vor meinen Augen und dieser Schatten von dieser Schönheit war nie von meinem Herz gewichen. Also war das befestigt, diese Struktur in meinem Herzen. Er sagte, die Traumdeutung wird später sich öffnen. Er sagte, dann vergangen viel Zeit. Dann hat er verschiedene Sachen erwähnt über die Zeit und sagte, zum Schluss hatte er die Möglichkeit, nach Qadian zu gehen. Dort sah er den verheißenen Messias und dann sagte er, als ich meine Blicke, das Gesicht sahen, erinnerte ich mich an den Traum. Also genau hat er das Gesicht gesehen, was ich im Traum gesehen hatte, was der heilige Prophet Muhammad hatte. Es gab überhaupt nicht mal 1% Unterschied. Also Chaudhry Ghulam Sahab berichtet, er hat Mai 1908 Husur gesehen, aber hatte noch kein Bett gemacht. In 1909 hat er auf Khalifa Awals Hand Bett gemacht. Er sagt, in 1905, im Winter, damals war ich war in der 8. Klasse in Lava. Ich habe einmal geträumt, dass eines Tages ich und ein anderer Junge, Mustafa Abdullah Jad, der war in meiner Klasse, also wir gehen vom Spielplatz Richtung unsere Unterbringung, Boardinghaus, Ahl Islam, was neben dem großen Bazar war.
Wir waren auf dem Weg, weil dieser Sportplatz in Richtung Norden ist von der Stadt. Also kamen wir von Norden in die Stadt hinein und da sahen wir in einer Straße den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesehen. गंदमी रंग था, Husur बाल schaute Richtung Stadt, टोपीदार थे, also पेशानी ging थी, ich बड़ी हुई ऊंची नाक, mit meinem Rücken zur Stadt und Richtung Norden schauen kam ich zu Husur und mit beiden Händen machte ich Salam alaikum. Husur hatte sehr schlicht weiße मुलाकात करके Turban an जरूर हासिल हो und अब दिल निहायत खुश व गरम था, die Farbe war पर भी वही लज्जत बाप का दिल पर ऐसा गहरा नक्श हुआ कि न आज ये सुकून दिखता die इस पाक नज़ारे से Farbe war leicht bräunlich, die Größe war mittelmäßig. Ich traf ihn दीन को चूक und ich war sehr erfreut und war sehr erfreut und als ich aufwachte, war ich auch sehr erfreut, habe immer noch das Gefühl, den Genuss gehabt und selbst heute, wo ich darüber schreibe, auch jetzt genieße ich diese Begegnung. Ich hatte zwar Tabligh über Ahmadiyyat, aber ich war nicht Ahmadi. Er sagt, Tabligh wurde schon gemacht über Ahmadiyyat, aber ich ich hatte an den Feist Messias zusammen geglaubt und auch in manchen Schwierigkeiten hatte ich mich als standhaft auf diesen Glauben erwiesen. Also er hatte schon Bad gemacht. Aber später, wegen irgendwelchen Gründen, war ich dann wieder abgewendet. Also er hat erstmal Bad gemacht und später ist er wieder raus aus der Jamaat. Er sagte, sogar 2,5 Jahre nach diesem Traum, wo ich den Feist Messias am 18. Mai 1908 das erste Mal in Lahore sah, dann habe ich mich sofort an diesen Traum erinnert, weil im Traum jener Mensch, den ich als den heiligen Propheten Muhammad gesehen hatte, genau diesen Mann hatte ich als Mirza Ghulam Ahmad Qadiani jetzt gesehen. Und sogar deren Aussehen und deren Kleider waren identisch, genau das gleiche Turban, genau das Gewand, genau die weiße Hose. Also 100% genau jene Person, die ich im Traum als den heiligen Propheten Muhammad sagte. Aber anstatt Abdullah war Chaudhry Abdullah Khan Sahab, Katkari, er war dabei und Abdul Hai war Abdullah, der damals hinwies, dass du jetzt die Hand geben sollst. Also habe ich auf seine Anweisung hin die Hand des Feisten Messias Assalamu alaikum gesagt und als Antwort war alaikum assalam gehört, weil zwischen mir und dem Feisten Messias einige Leute waren, als ich aufstand und meine Hand ausstreckte, um Husur eine Hand zu geben und die nicht zu Husur reichte, meine Hände also, sagt er, dass der verheißene Messias stand auf und reichte seine Hände. Assalamu alaikum und wa alaikum assalam wurde beim Handgeben auch ausgetauscht. Mir Abdul Hai Sahab al-Maruf, bekannt als Mughal Sahib, sagt, Mirza Ayub Beg Sahab kam früh zu mir, sagte, Abdulaziz, ich kam runter. Er sagte, hör dir meinen Traum an. Ich bin deswegen gekommen, weil ich beim Fajr-Gebet war, dass meine Lage sich änderte. Ich sah, dass der heilige Prophet Muhammad ganz schnell, rasch zu mir kommt und stellt sich neben mir und ich bat, Ja Rasulullah, wo möchten Sie hin? Er sagte, ich bin auf dem Weg nach Qadian, um Mirza Ghulam Ahmad zu beschützen. Er sagte, ja, Gott weiß, was heute in Qadian ist. Am Abend kam die Nachricht, dass das Haus des verheißenen Messias durchsucht wurde wegen Mord von Lekram. Deswegen kam die Polizei. Aber Allah hat das im Traum vorher dann schon erwähnt. Dann noch einer berichtet, dass jene Tage, wo Husurs Haus durchsucht wurde, waren wir gerade zur Fajr-Gebet hinter Mirza Ayub Sahib. Mirza Sahib damals vielleicht 17, 18 Jahre alt, war ein sehr frommer Mensch. Also der Masih Islam hat auch
Mirza Ayub Beg hat auch sehr Gutes über ihn erwähnt. Nach Salam hat er gesagt, dass ich in der Sajda den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesehen habe. Er kam als Soldat angezogen und hat Schwert in seiner Hand und rannte. Ich sagte, Huzur, was liegt an? Huzur sagte, Mirza Ghulam Ahmad wird heute durchsucht. Bin, auf, ich, ich bin auf dem Weg nach Qadian, um ihn zu beschützen. Hazrat Khan Sahab erwähnt, dass 31. Januar, ich habe das Jahr nicht verstanden, hörte ich die Könige sprechen, wir können nicht mehr herrschen, aber geben die Herrschaft den Ahmadis. Aber die Ahmadis sollen durch Tabligh erst das Volk zu eigenen Gedanken ziehen. Dann können sie diese Aufgabe leicht machen. Das ist also ein Ratschlag. Und dann habe ich auf diese Basis im Traum, sagt er, bin ich in ein Dorf von Hindus gegangen und über deren Altar, über die Propheten gesprochen, habe gesagt, in der Zeit von Krishna Islam war ein sehr gefährlicher Krieg und war eine Katastrophe dort. Also diese Sache ist, sagt Rasul, auch heute genauso. Erfolge werden wir kriegen und Königreiche werden wir bekommen und Regierungen, aber durch Tabligh und durch Dua. Hazrat Dr. Tufail Sahab Raziallahu anhu 1896 sagt, dass nach Jang Muqaddas, dem Heiligen Krieg, also das war Debatte mit den Christen, was in Amritsar mit den Christen, zwischen Christen und den Heiligen, den Feisten Messias schriftlich die Debatte geführt wurde. Bei meinem Vater waren immer viele Leute da und jeden Tag wurde darüber diskutiert. Am Ende dieser Diskussion hat Huzur über Abdullah Atem eine Prophezeiung gemacht. Als nur 2-3 Tage in dieser Zeit übrig blieben von dieser Prophezeiung, fingen die Gegner an zu sagen, das ist alles nur unnütz. Wie kann es sein, dass Dipti Atem, so ein Machthaber, der für seinen Schutz alles Mögliche hat und sehr leicht zu seinem Schutz kommen kann und eine ganze Polizeigruppe zu seinem Schutz nehmen kann, wie kann er denn angegriffen werden von jemandem? Und mein Vater sah es als sehr schmerzhaft an und sagte, vor dem Erfüllen der Zeit der Prophezeiung soll man nicht die Meinung bilden, das ist unverschämt. Und ich sagte, wir waren sicher, dass der nächste Tag die Sonne nicht aufgehen würde, bis diese Prophezeiung nicht wahrhaftig in Erfüllung geht. Es war nur noch ein Tag übrig und das hieß, Atem lebt noch. Sagte, mein Vater war sehr unruhig an dem Tag. Er konnte es nicht aushalten, dass jene Prophezeiung, die als den Erfolg des Islams gesprochen wurde, dass die nicht in Erfüllung geht. Also der verheißene Messias Islam war froh, aber mein Vater betete. Allah hat ihm in der Nacht ihm gezeigt, im Traum, er sieht, dass es ein Gesicht ist, was wie ein menschliches Wesen aussieht, auf sein Gesicht insbesondere, aber allgemein auf seinen Körper ist Staub und Gras und sein Gesicht sieht man nicht. Und auch aus dem restlichen Körper erkennt man ihn nicht. Da ist noch jemand, dessen Rücken ist zu meinem Vater gedreht, aber sein Gesicht ist Richtung dieser Person, was durch Staub bedeckt ist. Und diese Person nimmt mit sehr viel Arbeit jeden einzelnen Strohhalm weg und Gras und nach einiger Zeit schmeißt er alles weg und reinigt seinen Körper von Staub und so, wo alles Grashalme weg sind, von unten kommt ein Gesicht, was so hell ist, dass die Augen das gar nicht aushalten können. Im Traum wird mir gesagt, dass dieser Mensch, dessen Körper bereinigt wurde, das ist der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und jener, der diese Strohhalme beseitigt hat, das ist der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam.
im Traum, in der Nacht sah ich diesen Traum. Am nächsten Morgen kamen wieder die Gegner der Jamaat, die Feinde, und sagten, schauen Sie mal, Herr, was hatten Sie gestern gesagt? Sie wissen, dass Atem noch lebt und noch nicht gestorben ist und die Prophezeiung von eurem Mirza ist jetzt falsch. Mein Vater sagte, das, was euch gesagt wurde, ist falsch. Atem ist bestimmt nicht am Leben und wenn er lebt, dann ist er für seine Verwandten und für seine Glaubensbrüder bestimmt tot. Wenn er auch da keine Reue gezeigt hat, hat er diese Sachen nicht nochmal erwähnt. Und solange die ganze Wahrheit nicht ans Tageslicht gekommen ist, sollt ihr eure Zweifel vor Gott legen. Das, was ich in der Nacht gesehen habe, wenn ihr das sehen würdet, würdet ihr wissen, dass jener, gegen den ihr Gift ausspuckt, was das für ein Mensch ist. Seit ich diesen Traum gesehen habe, habe ich den Einfluss auf mein Gemüt, dass dieses eine Zeichen wird in Erfüllung an einer Art so gehen, dass die Mensch davon Kenntnis nehmen wird. Und dann werden noch weitere Hunderte und Tausende Zeichen für seine Wahrhaftigkeit in Erfüllung gehen, die alle Barrieren der Feinde, die sie aufbauen, zerbrechen werden. Also die schöne Lehre des Islams und das richtige Gesicht des heiligen Propheten Mohammed zeigen und alle Anschuldigungen gegen den heiligen Propheten Mohammed zu brechen und argumentativ aufzuheben, das war nur die Aufgabe vom verheißenen Messias. Abdullah Atem war der Gegner und Husud hatte dann nur den Islam verteidigt. Und manche, die Muslime waren, die waren, oder sogar deren Gelehrte waren in einer anderen Gruppe. Der verheißene Messias wollte die Wahrhaftigkeit des Islams zeigen, das schöne Gesicht des heiligen Propheten Mohammed zeigen. Und diese Menschen waren gegen ihn, gegen den verheißenen Messias. Und heute diese Leute sind in Milad al-Nabi, die freuen sich und feiern das. Die wahre Freude ist nicht in den Feierlichkeiten, sondern darin, dass man die Botschaft des heiligen Propheten Mohammed in der Welt verteilt, dass diese Botschaft an jeden Menschen in der Welt gereicht wird und dass man Duruds schickt, Gebete schickt und sendet auf den heiligen Propheten Muhammad. Ich hatte eine Referenz vorgetragen, dass man den Glauben bestärken soll. Das ist die Aufgabe des wahrhaftigen gläubigen Muslims heute, dass er den Glauben bestärkt, und das ist nur in Verbindung mit dem wahrhaftigen Diener des heiligen Propheten Muhammad. Auch Atems Tod war etwas verschoben worden, aber nach 6, 7 Monaten, weil er in einer Art bereut hatte und also der hatte aufgehört, diese Worte zu wiederholen und das aufgegeben, aber nach einigen Monaten ist er trotzdem gestorben und das war die Prophezeiung, war das, der Tod kann sich zwar verschieben, aber das wird auf jeden Fall eintreten und das ist eingetreten. Und wie ich erwähnte, auch durch ein Ereignis, wie ein Traum erwähnt wurde, dass wenn Sie die Regierung haben wollen, Erfolg auf der Welt haben wollen, dann werden Sie das durch Tabligh erreichen. Dessen müssen wir uns auch bemühen. Das schöne Gesicht des heiligen Propheten Muhammad zeigt heute, außer dem verheißenen Messias, keiner. Und keiner kann das zeigen und keiner zeigt das. Und das ist die Aufgabe von seiner Jamaat. Also da müssen wir heute dran arbeiten. Über den heiligen Propheten Muhammad sagt der verheißene Messias, ich sehe immer mit einem bewundernden Blick, dass dieser arabische Prophet, dessen Name Muhammad Rasulullah ist, tausende Gebete auf ihn gesprochen. Was das für ein Prophet ist mit einem hohen Rang, dass man seinen hohen Rang nicht fassen kann. Und das ist nicht die Aufgabe des Menschen, in der Macht des Menschen, dass er seinen Rang erkennen kann. Schade, dass so ein Rang wie er hat, dass die Menschen die nicht so erkannt haben. Und Tawhid, die Einheit Gottes, die aus Fundament verschwunden war,
dieser eine Starke hat das wieder zurückgeholt und sein Leben war in Bemühungen stets für das Gute der Menschheit. Und Gott hat ihn, der ihn liebte, hat ihn in seinem Rang erhoben über alle Propheten und über alle Menschen. Und er ist die Quelle jeglicher Güte. Und jener, der außerhalb von dieser denkt, dass er woanders außerhalb von dieser Quelle Güte bekommen kann, er ist kein Mensch, sondern ist Nachkomme vom Satan. Und denn dem heiligen Propheten Mohammed wurde der Schlüssel aller Schätze gegeben. Wer nicht durch ihn das bekommt, er ist davon, dem ist jeglicher Schatz verwehrt. Und wir wären Ablehner und Leugner der Gnade, wenn wir nicht zugeben würden, dass wir alles und die Gnade Gottes und die Nähe Gottes durch ihn erreicht haben. Und durch sein Licht und sein Nur haben wir den Kontakt zu Allah bekommen und diese Gespräche und Kommunikation und direkter Dialog mit Gott haben wir nur durch diesen Propheten bekommen. Und sein Licht fällt auf uns wie Sonne und wir können nur da drin weilen, so wie lange wir vor ihm stehen. Und jener Mensch, der vollkommenste Mensch war, der vollkommene Mensch war und vollkommener Prophet war und mit vollkommenen Segnungen kam, durch dessen spirituellen Aktivitäten quasi eine tote Erde zum Leben erweckt wurde. Das ist der Stolz aller Propheten, der Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, durch den das alles passiert ist. O Allah, sende deine Segnungen und deine Güte auf diesen heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, die du seit der Erschaffung der Erde noch nie auf jemanden geschickt hast. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammad. Das war der Rang des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, den der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam erwähnt hat. Und das ist auch der Grund, dass wenn die Menschen unterschiedliches geträumt haben, dass die den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam im Wesen vom verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam gesehen. Das heißt, sie waren quasi, zwei Wesen waren ein Leben. Oder zwei Leben waren ein Wesen. Und das ist auch unsere Aufgabe heute und auch immer, dass wir unsere Zungen stets damit in Bewegung setzen, dass wir Durud-Gebete auf den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam senden und dass wir auch in dieser Hinsicht uns immer weiter bewegen und entwickeln. Wie ich sagte, es gibt viele Versammlungen und Demonstrationen und die Geburt vom heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam wird gefeiert, aber dort wird nicht über seine Lehre gesprochen. In Rafah, vielleicht die Demonstration, die dort stattfindet, vielleicht wird da nichts außer Beschimpfungen gegen den verheißenen Messias stattfinden. Aber wird nicht über Sirat, das Leben, die Art des heiligen Propheten Muhammad gesprochen, sondern die werden vielleicht nur den verheißenen Messias beleidigen und beschimpfen. Die werden schmutzige Worte gegen die Jamaat wahrscheinlich verwenden. Also auf der einen Seite ist das die Art, die nur der Welt sich zugewendet haben, trotz Muslim zu sagen, sich Muslim zu nennen, sind sie vom Islam entfernt. Und auf der anderen Seite die Behandlung Allahs, die mit den Sahabas war, dass Allah den Sahabas zeigt und sie tröstet, dass er den verheißenen Messias in Form von heiligen Propheten zeigt. Auch heute zeigt Allah genau solche Sachen und Blicke seinen frommen Menschen und die kommen genau weiterhin in die Jamaat und kommen in die Dienerschaft des verheißenen Messias in seiner Jamaat und somit haben sie die wahrhaftige Dienerschaft des Heiligen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.